Manche freilich Manche freilich müssen drunten sterben, Wo die schweren Ruder der Schiffe streifen. Andere wohnen bei dem Steuerdroben, Kennen Vogelflug und die Länder der Sterne. Manche liegen immer mit schweren Gliedern Bei den Wurzeln des verborrenen Lebens. Andern sind die Stühle gerichtet Bei den Sibillen, den Königinnen, Und da sitzen sie wie zu Hause Leichten Hauptes und leichter Hände. Doch ein Schatten fällt von jenen Leben In die anderen hinüber, Und die Leichten sind an die Schweren Wie an Luft und Erde gebunden. Ganz vergessener Völkermüdigkeiten Kann ich nicht abtun von meinen Liedern, Noch weghalten von der erschrockenen Seele Stummes Niederfallen ferner Sterne. Viele Geschicke weben neben dem Meinen, Durcheinander spielt sie alle das Dasein, Und mein Teil ist mehr als dieses Lebens Schlanke Flamme oder schmale Leier. Manche freilich müssen drunten sterben, Wo die schweren Ruder der Schiffe streifen. Andere wohnen bei dem Steuerdrogen, Kennen Vogelflug und die Länder der Sterne. Wer sind die da drunten und die da droben? Es sind wohl weniger Gesellschaftsschichten Als geistige Schichten gemeint. Da sind die, Deren Leben nur aus körperlichem Plagen besteht, Und andererseits die, Die intellektuell das Leben Und die Welt durchdringen und erkennen. Die nächste Strophe Macht dies noch deutlicher. Manche liegen immer mit schweren Gliedern Bei den Wurzeln des verworrenen Lebens, Also unten, Weit weg von der Baumkrone des Lebens, Um im Bild zu bleiben. Andern sind die Stühle gerichtet Bei den Sibillen, den Königinnen. Man muß wohl Königinnen Als Zuschreibung zu den Sibillen verstehen, Die als Seherinnen Als weissagende höchste Erkenntnis Über die Welt vermitteln. Und da sitzen sie wie zu Hause, Die vom Geist, vom Intellekt erleuchteten, Leichten Hauptes und leichter Hände, Also unbeschwert vom Leben In körperlichen Plagen. Doch ein Schatten fällt Von jenen Leben In die anderen hinüber, Und die Leichten sind an die Schweren Wie an Luft und Erde gebunden. Es gibt also eine Verbundenheit Des geistig Abgehobenen Zu dem weit entfernt Von allem Geistigen, Fast, möchte man sagen, Vegetierenden. Ganz vergessener Völkermüdigkeiten Kann ich nicht abtun Von meinen Liedern. Hier erfahren wir, Daß sich das lyrische Ich selbst Zu den bei den Sibillen Und denen bei dem Steuerdrogen zählt. Da spricht eben ein Dichter von sich, Und wer kann schon mehr Den Vogelflug und die Länder der Sterne Kennen als ein Dichter? Und er fühlt, Oder meint zu fühlen, Ganz vergessener Völkermüdigkeiten, Also das Beschwerliche Des ursprünglichen, Geschichtslosen Lebens. Noch weghalten von der erschrockenen Seele, Stummes Niederfallen ferner Sterne. Die Sterne hatten wir schon einmal, Wenn sie auch hier für geistiges Streben Des Menschen stehen sollen, Dann fühlt sich das lyrische Ich Auch dem Untergang fremder Kulturen Und fremden Denkens verbunden, Das ohne Überlieferung Für immer versunken ist. Viele Geschicke weben neben dem Meinen, Durcheinander spielt sie alle das Dasein. Angedeutet wird hier die Allegorie Vom Dasein als einem Teppich, In das jedes Leben als Faden eingewoben wird. In dieser Variante des Bildes Wird aber nicht wie sonst Ein göttlicher Plan angenommen, Der dann dem Teppich das Bild gibt, Sondern die Fäden werden durcheinander Zu einem zufälligen Bild verwoben. Und mein Teil ist mehr Als dieses Lebens Schlanke Flamme Oder schmale Leier. Das ist schon große Kunst, In so herrlichen Wortklängen Unter dem Anschein der Bescheidenheit So prätentiös zu sein. Er, der Künstler, Ist schmale Leier Und schlanke Flamme, Aber mit diesem Seinem Leben, Das doch geistig so hoch Über allem anderen steht, Ist er irgendwie Auch mit dem niedrigsten Leben verwoben. Und dann wird das Geistig so hoch Wie sind die Küche oder die Künstler, dass der Künstler in teilen Donnummer auch mit dem Künstler, die Künstler in die Beldung aliens befinden. Und dann wird das Schleif, im Handelsk triple vereint, aber nicht wie sie den Künstler in die Künstler in das Buch von der Künstler der Künstler in die Künstler in der Künstler Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.